Ja, hallo, heute mal wieder bei Zeige Survival. Heute ein kleines Unboxing und zwar von Victorinox Köln ein Päckchen bekommen und da schauen wir mal rein, was da drin ist. Aufmachen wir es mit dem Enlan 01. Schöne Kartons haben die hier, muss man sagen. Mensch, die haben das aber gut verpackt. Einmal ein Messer, was ich zur Reparatur mitgegeben hatte. Ihr seht, das ist ein Spaten. Das ist praktisch ein neues Messer, was ich hier bekommen habe. Und die haben die alten Ersatzteile noch mitgeliefert. Legen wir das mal auf Seite. Dann schauen wir mal weiter, was noch hier im Päckchen drin ist. Verpackungsmaterial. Aha. Ach, hier ist noch so eine. Das scheint alles Verpackungsmaterial zu sein. Legen wir das auch mal auf Seite. Und gucken wir mal, was hier drin ist. Aha. Kennt ihr das? Und zwar ist das ein Selbstbausatz von einem Victorinox Messer. Mit diesem Bausatz kann man sich sein eigenes Victorinox Messer selber bauen. Ich mache mal auf und dann schauen wir mal rein. Hier in so einer schönen Pappschachtel. Ich weiß nicht, ob man es erkennen kann. Hier sieht man dann die einzelnen Bausatzelemente, die zu dem Messer gehören. Wie hier ist ein Korkenzieher, hier die Ahle. Ist alles schön abgebildet. Und dann machen wir mal den Koffer auf, also den Karton. Und dann ist hier, glaube ich, die Anleitung. Ein ganz besonderes Geschenk. Ja, und das ist der Bausatz. Die Pins, alles dabei, die Schalen. Normalerweise kann man sich dann das Messer
in dem Victorinox Laden, wenn man es will, unter Anleitung zusammenbauen, oder auch, wenn man will, kann man es zu Hause bauen. Ich habe es mir jetzt für meine Vitrine bestellt, damit man mal die Mechanik von so einem Taschenmesser auch sehr schön sehen kann. Ja, das war es eigentlich schon von meiner Seite. Ich hoffe, ich konnte euch hiermit etwas anderes mal zeigen von Victorinox. Ist auch als schönes Geschenk mal geeignet, sich das Taschenmesser selbst zu bauen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Für ein Abo oder einen Daumen hoch würde ich mich freuen. Bis zum nächsten Mal, euer Zeige Survival.